Feigling! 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 Führe oder Späte, irgendwie ist es noch zu zweit und vorhin verfolgt. Auf einmal den Helm aufsetzen. Nein! Das ist ein Feind. Du auch noch mit einem Futter. Hopp, hopp. Auf ihr Füß, hopp. Ja, zu mir. Schauen, nicht auf den Christa. Hopp, schütt, kipp. Ich trau dich? Nicht mich. Ich trau mich nicht. Nimm halt dir den Händler so schwer. Nur noch? Hilfe! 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 Mach nicht! Mach es nicht! Auf, geh zu! Ich muss bloß machen. Ich mache aber voll, dass ich es lohne. Ich hoffe, das auch. Hätte wohl können. Weil ich nicht gut riecht habe. Was wäre dann aufgefallen? Oh! Nein! Nein! Du hast recht? Wie kommen wir aus an mir, diesen Hunde-Sdam? Joanne, hol doch mal was. Wie gehen wir mir? Wie, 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 wie? Wie? Wie! Wie, wie, wie! Wie, wie, wie! Wie, wie, wie! Schnell! Mach nur, ja ruhig! Schnell! Schnell! Komm! Schnell! Schnell! Ich hab auch an, du! Nein! Ich hab eine Hand hoch! Okay! Falsch rum! Ich hab die Haare, schön! Zeig mal dein Lieber vorher drauf! Hör auf zu filmen! Ich bin eh froh, dass ich noch was zum Atzen dabei hab! Ich bin eh schon so was gedacht! Bist du aber ein wenig nass? Das macht nichts! Tschüss! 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 Tschüss!